Hey zusammen und willkommen zu Battlefield 3 mit diesen drei Spasten, wie auch immer. Und zwar der Janu, der Demo und der Manuela. Ja. Hör mal auf, das hat so beschissen aus. Ja. So, jetzt säckeln wir Oh, Säckle, Jetzt jetzt hast du säckeln. 3 Runden nicht ums Haus. Ja, ey. Nur zum Einwärmen. Hat er noch nie etwas davon gehört? Mal hier rauf. Hat er noch nie etwas davon? Und, Im Scheisse. Sport lernt Manu, man uns Manu, immer Manu, Manu, Technik, bla, um bla, bla. einzuwärmen. Was? Also, Okay, es ist. Ja, Kille, das Kille, auch warte nicht. schnell, Kille, warte schnell, schaut kurz. Gille, Liegestütz. Gille, Gille, Ja, da Gille. Liegestütz. Liegestütz, Kille. Hure Liegestütz. Was machst du für Liegestütz? Dort, Gille, Ich glaub- dort, ich schau, schau. Hier oben. Ja, warte, sollten ich bin wir noch fast gestützt. Sniper sein oder so. Ja, ich sollte auch snipen, da hier kann, die bringst du nicht. Ja, du. Gehen wir da über die Brücke? Gehen wir runter, komm, wir gehen Ja, runter. ist ein bisschen riskant, aber wir machen es jetzt. Dort, Ist ein Gille, bisschen das sind hure riskant. Ui, da runter. Oh, der Anger. Dang. Oh! Nein, 1000 Hitmark. Oh shit. Ey, wie viel Hitmarker frisst der, Mann? Manu, Ja, merci Ja, für das nein! Medkit genau vor Oh, der Fresse. sorry. Genau, Genius. Ey, Sorry, sie sind Fabian. rechts runter, Mann. Scheisse. Nein, ich bin tot, scheiße. Kurz gesehen, wir sind alle tot. Nein. Ausser Oh, der lebt Dömmel. Der Demo ist auch Sieht man sie gut. wieder hure erfolgreich. Ja, er ist am Liegen und, Das ist jetzt gut gegangen mit dem taktischen Vorgehen. Nein, Warte, ich habe warte. die ganze Ah, Zeit abgeschossen, aber kein Soul getroffen. Das ist schon schön. Ich wollte eigentlich im einen Auftrag Helft ihr ein bisschen um vorwärts Silo kommen. säckeln. Ja, voll. Ja, hier. eh. Ja, hure witzig, gell? Zuerst 10 Liegestütze. Let us go. Okay, hör auf. Wenn wir da hinten durch, oder ja, ich gehe ins Gebäude rein. Oh, In der ich bin Halle. runtergekumpelt, weil ich dumm bin. Ich dir hinten nach, weil ich dumm bin. Bis mal, Da drin sind sie und so. Sind die auf... Da! Udo, Manu. Was, kommen Bin wir ich. da? Ah, Lol. es ist einer, es ist einer. Ja, jetzt gerade Das Ja, hab ich der sie geilste sind direkt Schlag. in der Halle. Ist Nein, wer ist da, Easy. Junge? Ich hab grad. Oh, geht ja. Hör auf, Ich hasse das. Albe, Manu, Albe, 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 Albe. taktisches Vorgehen, Manu, schön. Bravo. Was? Egal. Also, ja, okay. Ich gebe euch Feuerschutz, säckelt rein. Da, links, links, links! Links! Gut, wenn er genommen. Ja, aber geht doch rein. Ja, sind wir ja. Wir sind drinnen. Du Homo. Da bist du oben. hier drin. Oh, Genau, ich hab keine oben Muni am mehr. ist, glaub ich, Da einer am oben! Fenster. Ja, da hab ich Ja, gesehen. Ja, genau, ich bin tot, er ist schon, ich bin tot. Oh shit. Scheiße Granate! Sorry. Viele. Nein, ich bin tot! Da nicht. Scheiße! Boah. Ja, wo bist du? Ja, ich bin Ah, wieder belebt, du Arsch blockst mich jetzt bin im ich. Moment. Gut. Ja, ich bin jetzt so tot. Achtung, Jungs, Ich bin Jungs, von Jungs. irgendeinem Scheiße. No-Home Haben wir schon einen einzigen Kill? Ja, toll, ich bin tot. Einen haben wir. Jawohl, das Jawohl. dank Manu. Kiel, wir Ja. machen sie kaputt. Kille Sieg, also. Es kommen jetzt dazu auch wieder in die Halle rein. Kille, wenn wir so weiterfahren, sind wir hure fuck, die Hey, schau mal, Siechen. die anderen 17, 15, 12 und einem. Immerhin, ey, also. Ich bin auf dem Dach oben. Ja, wir haben eben gedacht, wir gehen extra auf einen Pro-Server, wo sie extra Pros Ja, natürlich, sortieren ja. und dort Pros Ja, was reinlassen. säckelt ihr einfach ab? Und bei uns haben sie Ausnahme gemacht, quasi. Er hat gesagt, ja gut, vier fast Profis können wir schon brauchen. Und, Sie haben unser Potenzial erkannt. Ah, jetzt kommt so wieder Achtung. so eine Schwule. Rein, rein. Ja, Giele. Ich komme, Vor warte. die Stege hoch kommt Ah. einer. Achtung, von unten! Hey! Ja, aber von rechts unten kommt auch noch einer. Bringt ihn doch um. Ja, nein! Oh fuck. Hure Pommes, Oh 0 fuck, 0 hey, nein, ja, wo nicht, komm, abbrechen. Das ist ja schlimm, Mann, wie wir das fehlen. Ich ja. Total brutal. Wir wollen euch jetzt natürlich Brutal. mit dieser Dokumentation zeigen, wie also Das so Qual anders ist kann nicht gehen, quasi. also wenn so, wie es kann gehen, wenn wir uns keine Mühe geben und so. Giele, gehen wir den Panzer gesehen, vierle. Wenn du das Bedürfnis hast. Ich sehe ihn nur nicht mehr. So rein mit, Ja, du klar, bist dann nimmt uns tot. alle Nein! zusammen. Gib mir vier Kills! Wieso Ich hast du ja ja einen? Viel mehr als einen. Ist gemein. Geht Ja, jetzt zwei. Panzer, Gott viele der Pussys. Soll ich ihn grad sehr vielen? Ja. Der wird ja halt kurz gekillt vom Admin, ist mir grad scheißegal. Ja, mit darf doch. Ah ne, ah, ist immer noch Ja, aber Panzer darfst du ja auch nicht, oder nicht? Oder schon? Mann, ja, das ist so schön, weil wir umgehen. Schön C4 Bomb. Wir nehmen das schön richtig ernst und machen das professionell. Achtung! Kommt einer! Ich habe ihm recht Schaden gemacht, aber tot. Und kein Soul wieder belebt. Warte, ich komme. Scheiße, noch von hinten, Mann, der geht doch Und nicht es kommt rein! Ich habe ein 1:3. Aha, ich bin 15 als 3:3. Aber ich habe mehr Achtung, Fabo! Ja, ich meine, das Wichtigste ist ja, dass wir als Team gut sind. Ja. Das wird zusammen Nee, arbeiten, aber wir- oder? Sonst wär's noch, weisst, Und sonst dass könnte man es Spass macht. Genau. Sonst könnte man noch sagen, wir Macht's. sind Komm, wir Noobs, gehen da in aber- den Raum ein bisschen gehen. Hey, Ich ist das geh ein aufs Dach. Baseballschläger? Komm, wir können auf das Dach gehen. Ja. Ja, das ist tatsächlich ein Baseballschläger. Ja, genau. Dort oben sind die zwei auf dem Gitterzeug oben. Zwei ist gut. Hey Giele, gehört ihr Musik schon? Wir haben 7 Kills. Ich bin dort raufgesäckelt und hab gemeint, es sind zwei gewesen und hab gedacht, hä, die Was Mädchen schliessen wir ist daraus? schön, Ja, die Starke, Mädchen. starke Leistung. Ache, Ache, hopp, hopp, Ache. Ja, komm. Ja, da bist du Okay. näher. Nein, du musst zuerst auf den Konto. Oh, Scheiße. Yes. Ich kann mich auch nicht wieder beleben. Das ist schon noch logisch. Ich gehe runter und weil ich so weit runtergehe, sterbe ich. Nachher gibt mir einen Elektroschock und ich lebe wieder. Granate falsch geschossen. Es ist so, wie wenn du gemessen wirst und dann einer schlitzt dich auf, dann Und das Elektrostöckchen, das tut mir. Ey, Mann, du triffst den. Nein, ich geh recht nicht im Fall. Wie viele sind da? Die Ich meine, wir haben immerhin 11 10, 10, ja, 10! 11. Du bist schon ein Drittel von ihnen. Und wer hat am Ah, ja. meisten? Oh, ich bin am schlechtesten von allen. Das kann doch nicht wahr sein. Düm, düm, düm. Musik kommt. Stress. Das darf auch nicht sein. Du Dann können wir noch ein bisschen mit der Glocke kommen, dann sind wir noch ein bisschen cool. Ja, aber ich würde noch ein ED in Hang haben und eine Ziggy, dann bist du noch cooler. 360! So wie eine bestimmte Person. Hey, die wir da sind Leute, da hat's Leute, Achtung! Ich hab mir schon gedacht, es hat lang. Schön, Giele, weiter so. Gille, wir haben immerhin, wir haben schon so um ein Drittel oder so von den Gegnern, also da kannst du nichts sagen. Ah nein, nur ein Fünftel, aber immerhin. Ey, aber das, So. also, da kannst du jetzt Wochen nicht bringen, du. Yes, aber wir haben gewonnen, hä? Wir haben aber nicht geoutet, welche Map, oder? Ist drauf. Ah, der Bravo. Ja, schau, das ist ist ja, der ein Bravo ist Clan, das ist allein und hat mehr. Schau, das ist ein ganzer Clan. Der Bravo ist allein und hat 16 Kills mehr. Nein, Sie, schau nein, mal, das ist dort easy. sind alle Okay, Schau, das ist ja okay, neun. Giele, Giele, ruhig. Okay. Also, das wär's. Ah. Ja, aber wir haben gewonnen! Tschüss zusammen.